Ihr Synonym ist Venus Angelic, die engelhafte Venus also. Das klingt wie ein berühmtes Kunstwerk und genau das möchte die gebürtige Schweizerin sein. Zumindest im Internet hat sie das auch schon geschafft, als sogenannte Real-Life-Doll. Auf Deutsch roh übersetzt heißt es mal lebende Puppe, aber wenn ich dann auf Deutsch mal einen schöneren Namen geben würde, würde ich es einfach Püppchen-Style nennen. Venus Isabel Palermo, das ist übrigens ihr richtiger Name, ist ein Internetstar. Rund 40 Millionen Mal wurden ihre Videos mittlerweile angeklickt. Das ist kein Zufall, dahinter steckt System. Die Clips hat die 16-Jährige bis ins Detail einstudiert. Also, das hat, glaube ich, vor 2 Jahren angefangen. Also genau dann, als Leute angefangen haben, mich eine lebende Puppe zu nennen. Weil ich so aussehe wie Großmutters Porzellanpüppchen. Ich habe helle Haut und dann bin sehr blass und ich habe so eine große Bäckchen, einen kleinen Mund und so eine Nase und große Augen. Venus möchte Karriere machen, als lebende Puppe. Wie ernst es ihr damit ist, wird deutlich, wenn man sie mit ihren Fans plaudern hört. Und das sind in der Regel Japaner. Ich lerne Japanisch seit 2 Jahren, weil ich die japanische Kultur liebe und einmal auch gerne dort leben möchte. Besser gesagt, so schnell wie möglich. Die Videos, die sie bekannt gemacht haben, wirken auf europäische Zuschauer befremdlich oder sogar verstörend. Als Venus Angelic probiert sie schräge Perücken an, filmt sich dabei, wie sie sich in ein katzenhaftes Wesen verwandelt oder sie räkelt sich als Lolita-hafte Puppe auf dem Sofa. Venus ist überzeugt von dem, was sie tut. Also sagen wir mal, eine Puppe kann egal was anziehen, aber es braucht diesen Touch, dass es eben zum Püppchen-Style wird. Und ich finde, dass es eben ein Outfit aus 50% süß und 50% frech bestehen sollte. Und eben, dann braucht es noch diesen Touch halt, Unschuld. Hello all of you. This makeup tutorial. Dieses Video zeigt dir, wie man genauso aussehen kann wie diese japanische Puppe. Ihre erfolgreichsten Videos sind Schminktipps. Das bekannteste trägt den Titel Aussehen wie eine Puppe. Tausende haben es gesehen, weil sie wissen wollten, wie dieser Puppentrick funktioniert. Ich denke, dass Leute mich mögen, weil ich eben anders bin als der Stereotyp und mich eben nicht unterdrücken lasse von dieser Jugendkultur heutzutage. Das sind seltene Aufnahmen von einer ungeschminkten Venus. Sie selbst sagt, sie fühle sich nur im Puppenlook wirklich komplett. Gutes Marketing? Natürlich denkt man, wow, sie gibt sehr viel Geld dafür aus, weil ich ja so viele Sachen habe. Aber ehrlich, das finanziert sich ganz von selbst, weil Firmen mir Kleider und Schminke schicken und auch die ganzen Perücken, dass ich die in meinen Videos zeige und anhabe. Die Verwandlung in eine lebende Puppe dauert zwischen 20 und 30 Minuten. Venus betont aber immer wieder, dass unter der porzellangleichen Fassade der gleiche Mensch stecke. Ein Mädchen, das 5 Sprachen spricht, lange Zeit von der Mutter zu Hause unterrichtet wurde und dessen Vater ein Tabuthema ist, weil er die Familie offenbar nach Venus' Geburt verließ. Venus ist vor einigen Jahren mit ihrer Mutter Margret nach London gezogen. Und die steht voll hinter der Leidenschaft ihrer Tochter. Sie wäre eher besorgt, käme die 16-Jährige betrunken oder schwanger nach Hause. Ja, ich bekomme manchmal den Vorwurf zu hören, dass ich entweder durch meine Tochter leben will oder auch, dass ich mir so etwas wünsche, dass sie wie eine Puppe ist. Aber es ist nun mal so, dass sie so aussieht, auf natürliche Art und Weise. Und dann sieht sie halt so aus. Das muss ich mir nicht wünschen. Sie sieht bereits so aus. Außerdem bin ich auch ganz okay im Kopf und wünsche mir auch nichts Komisches. Besonders nicht, was meine eigene Tochter betrifft. Also,
ist sie zu einer Art Managerin und Beraterin ihrer Tochter geworden. Sie verwaltet den Terminkalender und sorgt sich ums Outfit. Laut Margret ganz normale Aufgaben einer Mutter. Ungewöhnlich sei eben nur das Hobby ihres Kindes. Jede Mutter sollte die Tochter oder das eigene Kind unterstützen. Nicht nur, wenn das etwas Ungewöhnliches ist, auch wenn es um ganz gewöhnliche Sachen geht, weil das sind einfach die Interessen des eigenen Kindes. Das Interesse der beiden am japanischen Markt ist allerdings weniger kindlich als vielmehr strategisch. Venus schminkt und kleidet sich wie eine Figur aus einem Manga, einem japanischen Comic. Mangas sind dort eine Popkultur, die für Milliardenumsätze gut ist. Filme, Spielzeuge, Computerspiele. Jemand wie Venus ist für viele Japaner eine Art wahr gewordener Traum. Mit eindeutig erotischer Komponente. Online in Japan, die Leute, die mir zugucken, sind überwiegend 80% Männer, die sich eben für zwei Sorten von Mädchen interessieren. Ein Mädchen, auf das sie hochschauen und bewundern, also wie idolisieren, oder ein Mädchen, das sie eben als Freundin haben. Aber das Mädchen, das sie bewundern, ist eben unerreichbar. Venus ist nicht die erste, die im Manga-Kult ein Geschäft wittert. Tokyo Hotel trugen nicht nur die Manga-Hochburg im Namen, der Manga-Look von Frontmann Bill sorgte dafür, dass die deutsche Band in Japan ordentlich Kasse machte. Von kreischenden Groupie-Horden ist Venus weit entfernt. Eine japanische Modemarke hat allerdings angefragt, ob der Teenager auch als Fotomodell arbeiten würde. Ums Geld verdienen gehe es ihr aber nicht, sagt sie. Es ist interessant, wie viele junge Mädchen ich inspirieren kann, denn das, was ich tue, hängt sehr viel mit Erwachsenwerden zusammen. Und das finde ich, also ich finde das eigentlich sehr wichtig, was ich mache, und hoffe, dass ich ja auch das mir verbreiten kann, weil jeder mag süße Sachen. Ob diese Filmchen nun wirklich süß sind oder bloß eine Masche, liegt da wohl im Auge des Betrachters. Einige ihrer Videos jedenfalls, in denen sie halterlose Strümpfe trägt oder sich in High Heels und Hotpants präsentiert, haben heftige Kritik ausgelöst. Auf diese Weise würden abstoßende pädophile Fantasien bedient, hieß es. Schwachsinn, sagt ihre Mutter. Weil meine Tochter kein Kind ist und nichts Anzügliches macht. Pädophile wollen ein Kind, wo Anzügliches macht. Aber da sie weder ein Kind ist, noch Anzügliches macht, bekommt sie ja auch überhaupt keine Mails oder Anfragen von sogenannten Pädophilen. Ein Mädchen, das als Puppe durchs Leben geht. Kritik daran gibt es viel, aber solange es Venus Palermo Fans gibt, will sie weitermachen. Wenn ich mal erwachsen bin, dann werde ich noch viel mehr aussehen wie eine Puppe, weil jetzt zum Beispiel sind meine Wangenknochen noch nicht richtig rausgekommen und mein Kopf ist immer noch so eine Knöte. Ja, aber wenn ich erwachsen bin, dann werde ich ja auch noch mal anders aussehen und ich werde meinen Style dann anpassen. Venus liebt es, bewundert zu werden und bekannt zu sein. Sie gibt auch zu, dass es ein seltsames Leben ist, das sie da führt. Aber es sei ihr eigenes. Als lebende Puppe, aber nicht als Marionette.